Als er gefragt wurde, hast du je einen Freund gesehen, der seinen Freund tötet? Antwortete er, und habt ihr je einen Geliebten gesehen, der sich dagegen wehrt, zu seinem Geliebten zu gehen? Ich kenne keine Frau, die sich einen Roman auf ihrem Körper hat tätowieren lassen. Es sind Zeilen, die mich an meinen Vater erinnern. Er hat sie mir vor seinem Tod hinterlassen. Ach ja? Wie hieß er denn? Abraham, Abraham, Abraham. Er hat sie mir gehört, sie hijo. Aber er hat sie mir erzählt. Woher die Thanat oscilliert haben, wäre sie jetzt? Er hat sie mir in der Grünen imprisoniert. kritische Musik Du Penner, kannst du dich woanders parken? Hey, Baba Riba! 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 Bleib stehen verdammt! Die Zeit ist noch nicht dumm! Ich hab dich bezahlt, Mädel! Du gehörst zu mir! Ich geb dir 500 Euro, Mädel, wenn du bei mir bleibst! 500 Euro Schätzelein! Du denkst, du kannst dir alles erlauben mit deinem Scheißgeld, aber da hast du dich getäuscht! Hast du je einen Freund gesehen, der dich töten will? Und hast du je einen Geliebten gesehen, der sich dagegen wehrt, zu seinem Geliebten zu kommen? Ja! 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 Ja!